Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Journey of Pelzig. Die Reise geht weiter. So, genug meditiert, steh wieder auf. Wir gehen hier weiter Richtung Sonne. Und hör mit uns, wie es uns unseren Freund schon in der letzten Episode gezeigt hat, wie das funktionieren sollte. Und dann landen wir hier. So, hier haben wir doch schon sehr viel vor uns. Hier unten sind auch wieder so Hürden, die ich durchskaten kann, nehme ich mal. Ja, da kommen wieder unsere Freunde. Die Bänder und dazu die Musik. Autsch. Oh, da bin ich ein bisschen gegengeknallt. Und hier können wir durch dieses Tal gleiten. Aber ich habe hier auch, um ehrlich zu sein, gar keine Angst, dass ich irgendwas verpassen könnte, wie bei anderen Spielen mit den Secrets. Dass ich hier... Uiuiuiui. Egal, was ich für einen Mist baue, dass ich hier immer trotz allem weiterkomme im Spiel. Natürlich, da das ein blindes Let's Play ist, werde ich hier sicher nicht alle Secrets entdecken, das ist absolut sicher. Aber ich versuche einfach nur mit Ruhe und Gelassenheit hier durchzukommen. Und dafür nehme ich mir auch Zeit für dieses Let's Play. Boah, es soll nichts Hektisches hier sein. Das Spiel soll mir und euch auch als Ruhepol dienen. Und wer wird nicht zur Entspannung kommen, wenn er so ein wunderschönes Panorama hier sieht? Und die untergehende Sonne hinter dem Berg, die sich hier Gold im Sand widerspiegelt. Ist einfach nur faszinierend. Dazu diese wunderbare Musikuntermalung. Und wenn man hier in diese noch von der Sonne angeleuchtete Sandgegend kommt, wirkt es, als würde man auf Gold gleiten. Springen oder fliegen können wir derzeit auch nicht. Wir gleiten einfach nur hier durch die Ruine von der alten Zivilisation. Und wir landen ganz ohne dort. Schon wieder beim nächsten Altar. Ich nenne die Teile jetzt einfach mal Altar. Wahrscheinlich sind es Kenny, aber trotz allem, sie wirken schon mit ihrem Licht, mit ihrer Stele außenrum geradezu heilig eigentlich. So, vielleicht kriege ich sie alle. Ja. Und wir können wieder etwas meditieren. Diese weiße Gestalt gibt uns vielleicht auch wieder ein bisschen Aufklärung. Was eigentlich geschehen ist. Die Bänder scheinen wohl gerissen zu sein bei der Kultur. Das, was wir ja auch als Bänder um uns haben. Und hier sind sehr viele vereint. Und, hier scheint ja wohl das Energiezentrum oder ähnliches zu sitzen. So könnte uns der Weg jetzt hinführen. Unsere Reise geht wohl weiter in das Zentrum der untergangenen Kultur. Wir werden sehen, was uns dort erwartet. Ich bin sehr, sehr gespannt. Generell, was das Spiel für uns parat haben wird. Nach wie vor Sand, aber getaucht in dieses
recht kalte Licht. Und es sind immer so einzelne Highlights, solche Spots, die unsere Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Immer nur das, was wirklich erleuchtet ist, zieht die Aufmerksamkeit auf uns. Und hinten bleibt es auch erleuchtet, das heißt, es wird auch nicht dunkel gemacht. Der Weg hinter uns bleibt noch hell. Aber der Sand ist hier allgegenwärtig. Hier haben wir wieder ein Band, was wir wahrscheinlich aktivieren können. Ja. Ah ne, das sind unsere Freunde wieder. Ich lasse mir das dennoch auch nicht nehmen, hier durch den Gang zu gehen, auch wenn es hier sehr, sehr dunkel wird. Hochfliegen können wir hier nicht. Müssen wir wahrscheinlich wieder dort drüber hier. Und generell der ganze Soundtrack ist genial. Anders vermag ich es gar nicht auszudrücken. Ups, da bin ich da etwas zu harsch gewesen in meinen Bewegungen. Probieren es jetzt nochmal hier. Aber hier haben wir nichts weiter zum Aktivieren oder ähnliches. Also gehen wir weiter hier in die Richtung. Ich mag doch immer wieder so einen Zwischenstopp einlegen. Ich glaube aber, probieren das noch einmal, dass ich diese Bänder ja immer wieder rufen kann. Das heißt, ich sollte eventuell danach hier noch mit die Bänder zu mir rufen. Das sind immer wieder diese alte Züge, die stehen geblieben sind. Hier gehen sie rein, sammeln sich dort. Und es wirkt hier sehr verloren, fernab vom Tageslicht. Oh, wir gelangen wohl zu der Stützpfeiler hier, wo überall die Bänder noch sind. Können wir leider nicht. Aber wir können möglicherweise... Nee, das ist, denke ich, doch auch etwas zu steil. Aber wir können hier durchmarschieren zu den Bänder und die hier aktivieren. Okay. Mit Hilfe von den Bänder können wir jetzt auch hier durch die Gegend fliegen. Und weiter hier aktiviere, immer weiter aktiviere. Es kann also auch sehr dynamisch sein hier. So. Ja, das ganze Gameplay kann hier sehr dynamisch sein, wenn man es denn drauf hat. Dann versuchen wir es nochmal hier. Das können wir eigentlich in einem Rutsch mehr oder weniger abgrasen. Wenn wir denn die Bänder an der entsprechenden Stelle weiter aktivieren. Ja, jetzt haben wir wieder die richtige Höhe erreicht. Und sobald wir die aktivierte Bänder wieder berühren, sind wir auch weiterhin in der Lage zu fliegen. Hier war offensichtlich noch ein Symbol dabei. Ich hätte eigentlich ganz gern allesamt aktiviert. Probieren es nochmal aus. Wenn ich die noch nicht gehabt habe, dann habe ich sie spätestens jetzt aktiviert. Ist
hier zufällig noch ein Eingang? Ja, tatsächlich. Hier ist wirklich noch ein Eingang. Den würde ich eigentlich ganz gerne reihen. Schauen wir mal, dass wir genau hier landen können. Damit wir hier zu dem Zeichen hier kommen. Das macht das Ei gesammelt hin. Das sind hier sowas wie die Sammelgegenstände hier in dem Spiel. Und die hätte ich eigentlich schon alle ganz gerne abgegrast. So, ich denke, wir haben alle Bänder hier aktiviert. Wir haben alle Zeichen gefunden. Dann kann uns die Reise hier weiterführen. Oh je. So viel hier. Immer weiter. Immer weiter. Alles aktivieren. Oh Mann. Das ist eigentlich echt schon ein Genuss, das Ganze zu sehen. Hier sind auch noch welche. Ich mag auch, dass ihr weiter hier vom Leben erfüllt seid. Und euch mag ich auch noch weiter aktivieren. So. Aber die Musik ist ganz, ganz großes Kino hier bei dem Spiel. Es macht sehr viel von der Stimmung aus. Es wirkt schon fast, als wären wir unter Wasser von der Farbe her. Was könnte es sein, dass wir... Nee, weiter runter müssen wir wohl nicht. Sieht nicht so aus, als wäre das ein Ort, an dem man gern wäre. Oder? Oder muss wohl doch so sein? Doch. Ich befürchte, wir müssen runter. Obwohl es hier doch sehr, sehr trostlos aussieht. Aber da müssen wir wohl, wie es scheint, wirklich weitergehen. Ja, wir hören auch schon die Maschine wieder in der Nähe rattern. Das Relief hat uns ja gezeigt, dass wir weitergehen werden in Richtung dieser Energiequelle oder was auch immer das war. Für diese verlorene Kultur. Ja, wenn wir uns so direkt in Nähe stellen. Es sieht unserem Charakter doch relativ ähnlich, dieses stilisierte Gesicht. Boah, das erinnert schon fast an Nara. In Japan gibt es den Nara-Schrein, wo man durch so eine Tengu-Allee, das sind Bergdämonen im japanischen Shinto-Glaube, und an dieser Tengu-Allee geht man weiter bis zu diesem riesigen Bronze-Buddha, der am Ende von diesem Tempel in Nara steht. So wirkt das gerade ein bisschen auf mich. Hier haben wir aber nichts weiter zum Aktivieren. Nee. Nee. Dann müsste das noch meiner Logik zufolge der Buddha sein, bei dem er zum Schluss A kommt. Uiuiui. Oh je, bin ich jetzt erschrocken. Oh Gott, damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Da bin ich gerade ziemlich erschrocken. Mit sowas wie Feindbegegnungen habe ich hier nicht gerechnet in dem Spiel. Aber das war jetzt doch ein ziemlicher Schock für mich gerade. Aber ja, anscheinend ist die Technologie nicht tot. Die Technologie scheint sich wohl noch irgendwie in einem Art aktivierte Zustand zu befinden, sonst würden auch die Bänder uns nicht folgen. Und unser Band wird übrigens auch immer länger, was wir da hin an unserer Robe tragen. Möglicherweise ist es ja auch die Geschichte, die er weiter tradiert kriegt von diesem weise Wesen, was auf diesem Band an seinem Rücken weiter tradiert und trägt. Man kann sehr viel hier reininterpretieren, denke ich. Oder ist er wieder dieser Wächter, dieser Technologie? Irgendwie wirkt er auf mich wie ein Wächter. Und ich möchte nicht in seiner
nicht in seiner Nähe sei. Er wirkt nicht sehr freundlich, nicht so wie diese Bänder, die auch sehr freundliche Geräusche ausstoßen. Also, oh Gott, das war jetzt aber auch betont. Die sehr freundliche Geräusche ausstoßen und nicht dieses fast schon aggressiv anmutende Geräusch, was dieser Wächter von sich gibt. Da ist er wieder. Ich mag nicht in seinem Sichtfeld sein. Ich möchte eigentlich nicht, dass der mich sieht. Das Spiel baut jetzt hier offenbar Spannung auf. Oh je, oh je, oh je. Man will nicht... Boah. Man will nicht hier sein. Man möchte nicht, dass dieses Wesen empfindet. Oh, das könnte auch mal Lebensleister sein, so wie das aussieht. Ja, man möchte hier nicht sein. Hier wird Aggression generiert, die immer noch von der Kultur ausgeht, obwohl sie eigentlich am Ende ist. Obwohl die Kultur nicht mehr existiert, generieren ihr Überbleibsel an Technologie noch sehr starke Aggression und es werden auch immer mehr von den Wesen. Ja, hier wird jetzt eindeutig Spannung und auch Gefahr aufgebaut, die auch zeigen, dass diese Kultur offensichtlich sehr stark aggressiv war, wenn sie über so Technologie verfügt. Ich persönlich würde ja auch die Menschheit als sehr stark aggressiv ansehen. Wie die Technologie ist, spiegelt sich durchaus auch die Kultur wider. Und ich finde, in dem, was die Menschen so achten, um ihre A-Lage zu bewachen, spiegelt sich durchaus auch eine ziemliche Aggression wider. Und das scheinen ja wohl sowas wie Überwachungskameras mit gleichzeitig Waffefunktion zu sein. Und die haben uns entdeckt. Das ist nicht gut. Und das ist diese Quelle, die uns angezeigt wird. Wow, das war jetzt doch nochmal spannend hier. Das war jetzt doch recht spannend. Weil durch dieses Energiefeld kommen sie offensichtlich nicht. Diese Wachkameras mit Waffensystem. Das gehört uns alle wieder. Und uns wird eine weitere Meditation gewährt. Dann schauen wir mal, was der Weise uns das mal zu zeigen hat. Anscheinend sind viele Leute deswegen gestorben. Oder dadurch gestorben. Und dann kam der Sand. Und die Kultur ist gestorben. Und an ihrer Stadt stehen überall diese Grabstele. Und hier sind wir. Und dort fängt unser Reise an. Tja. Und wir finden uns jetzt offensichtlich in einer Welt wieder, wo die Kultur verstorben ist wegen dieser Energiequelle, wegen diesem Aggressor, von dem wir da kommen. Oh, von hinten ist es rot, so wie wir eigentlich angezogen sind. Ja. Sehr schön gemacht. Ja, wegen diesem Aggressor, von dem wir gerade kommen, scheint wohl die Kultur untergegangen zu sein. Und unsere Spielfigur könnte sowas wie der letzte Überlebende oder ähnliches sein. Und wo hier uns unsere Reise jetzt führt,
Das sehen wir übermorgen wieder, ihr liebe Leid, bei Let's Play Journey of Pelzig. Die Reise geht wieder weiter. Machen's gut bis dahin. Ayan Yankee.